Hier oben in den Bergen ist kein Platz für ein kleines Kind aus der Stadt. Schau sie dir doch an, sie wird es keine zwei Tage aushalten. Das Leben auf der Alm ist hart. Es wird Zeit, dass du dich um sie kümmerst, nach allem, was passiert ist. Kein Wort mehr, oder ich werde... Gut, sie darf bleiben. Aber du, geh mir aus den Augen und wage es nicht, dich noch ein einziges Mal blicken zu lassen. Komm, Josef. Vergiss nicht, dir jeden Morgen das Gesicht zu waschen, hörst du? Achte darauf, dass du abends pünktlich ins Bett gehst und mach deine Sachen nicht so oft schmutzig. Mhm. Dein Großvater ist heute etwas missmutig, aber ich bin sicher, dass ihr gut miteinander auskommt. Also dann, Heidi, ich werde dich so bald wie möglich besuchen. Versprochen. Vergiss doch nicht, den Schaffner nach meiner Puppe zu fragen. Das werde ich tun, Heidi. Ich verspreche's. Ähm, wo soll ich schlafen, Großvater? Hallo, ihr Bein. Hey, du bist aber wild. Ganz ruhig, hab keine Angst. Ich will dir doch nichts tun. Hättest du was dagegen, wenn ich hierbleiben würde? Großvater scheint wütend zu sein und ich will ihn nicht noch mehr verärgern. Ich glaube, bei euch werde ich bestimmt gut schlafen können. Großvater muss mir das hingestellt haben. Großvater? Bist du das? Du? Du hast mir Angst gemacht. Josef? Du bist Josef, richtig? Weißt du was? Da, wo ich herkomme, habe ich eine Katze. Ihr Name ist Minka. Wir zwei sind ein Herz und eine Seele. Also, was spricht dagegen, wenn wir beide auch so gute Freunde werden? Oh, da ist ja mein Stern. Er ist mir gefolgt. Ich bin sicher, er hat dich zu mir geschickt. Wir werden uns bestimmt gut verstehen und viel zusammen erleben.